Auch wenn ich das nicht immer gezeigt habe, egal was du gemacht hast, ich liebe dich. Du bist Bennys Kind. Du bist mein Kind. Ich habe dich großgezogen und du gehörst zu mir. Ich weiß nicht, was passiert ist, warum wir uns auseinandergelebt haben. Ich weiß nicht, was du machst, wie du denkst. Vielleicht bin ich auch zu alt, um das zu begreifen, aber es ändert doch nichts, dass du mein Kind bist. Bitte, Lea, geh nicht. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!